Arschloch. Sofort. Schön. Is da irgendwer arbeitslos? Die is aa arbeitslos. Weißt was? Sicher. Sicher. Wie putzig. Sicher. Das nennt man eine freischwebende Kunst, gell? Also bitte, wenn da jetzt irgendwas passiert, gell, is sie hie. Also die Versicherung zahlt nämlich net bei solche Sachen. Was zwar absoluter Blödsinn is, aber scheiß drauf. Man darf das Leben nicht zu ernst nehmen, bin ich draufgekommen. So. Die drei haben alle a Arbeit. Waffen. Klar. Sehr gut. Da noch irgendwer arbeitslos? Du. Da is a Haken. Wir werden das alles noch schön ausbauen. Verstehe. Sehr gut. Es freut mich aber, dass da alle verstehen. Das is was der Wahnsinn. Ach, Preston, ich sag das, was du mir da alles antust. Er misshandelt mich da nur für das, dass ich da seine Sachen, ja, wieder grad bieg. Nur weil da ein paar Denunzianten glaubt haben, sie müssen da mit den Minutemen umetum scheißen, hm? Naja. So. Was ist unsere nächste Siedlung? Die Burg, Grey Garden, Gutshaus Group, die kommen net recht so weit, das werden wir aber auch noch machen. Jetzt weiß ich aber net, haben wir da überhaupt a Versorgungslinie hin? Ja. Eine andere Idee. Wir werden da jetzt einen anziehen. Den Hund schicken wir hin. Okay. Okay. Okay, okay. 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 Du gehst bitte, wo hab ich jetzt gesagt? Und wir werden später sicher noch weitere Baufolgen machen. Brauchst du keine Sorgen machen. Aber momentan will ich nicht so viel machen. Das reizt mich momentan einfach nicht. Mei, jetzt weiß ich, wo die ganzen Rüstungen stehen. Jetzt is mir eingefallen, Starlight Drive-In, glaub ich. Okay. Wenn da ein bissel en Schutz aufstellen. Na. Darf ich mich da dieses Busches da entledigen oder net? Schaut net danach aus, ha? Klar, der Busch geht net da, weißt? Naja. Es is ja immer das Gleiche. Aber was ich weiß, von der Seit wird da öfters einmal angegriffen. Da werden wir da das gleich mal so her. Ganz auf die Lässige machen. Weil wie du siehst, die Häuser können wir alles antragen. Was ich nämlich geil find, dann könnt mer uns nämlich echt austoben. Später einmal. Und na, ich übertreib überhaupt net. Na, das is ein stinknormales Let's Play, also von dem her. Nö, nö, ich bin eh ganz, ganz dezent da. In meinem Haben und Tun oder Vorhaben tun. Und offen und ehrlich gesagt, ohne Mods würd ich's gar nimmer spielen. Muss ich gestehen. Ehrlich. So. Kriegt's ein bissel an Strom. Den stell ich dabei da her. Gut. Jetzt hätten's Wasser auch genug. Energie. Wo haben wir denn die Betten dabei hin? Kein Platz für Betten. Ui. Das war echt Glück. Ja, wenigstens eine gefreut sich. Ein bissel halt zumindest. Naja. Das machen wir später noch schöner, da brauchst du keine Sorgen machen. Aber es ist jetzt alles einmal nur so provisorisch und ja. Hui. Ja. Belassen wir das dabei so. Ja, Gutshaus Group können wir noch machen. 24 Prozent, holla die Waldfee. Ich finde diesen Ort irgendwie unheimlich. Es wird noch unheimlicher, Preston. Ne, so kannst du's aa machen. Somit hammer Aber wo sind die zwei Bewohner hin? Frage. Ach du Scheiße. Bitte net. Net die Bruderschaft. Nö. Oh. Schaut geil aus, ha? Scheiß drauf. Nö, das tun mer net weg. Das tun mer weg. Das tun mer weg. Und nein, ich übertreibe nicht. With the building of the new, ja. Mit the building of the new Commonwealth. Okay, das werr ma. Was tu ich mit dir, Madel? So. Wo is die Prydwen? Ah, ich siech die Prydwen net. Na, wir sind zu weit nördlich. Wir müssen südlicher. Wir werden das Kastel einfach da anstellen. En lieben Hut hat se auf. Okay. Sie hat en Hut auf, sie hat en Hut auf. Ich hab jetzt mehr Angst, wenn die Bruderschaft über mir fliegt. Es is unglaublich. Also die Bruderschaft, die is ja wirklich. Eigentlich zum Davonlaufen. Du bist tot. Ja dann. Jetzt, warum hab ich mir jetzt die Rüstungen angezogen, wenn die eh nix helfen? So ein Schas. Hey. Ja. Mein gutes Karma zahlt sich aus. Alter. Entschuldigung. Wir haben's geschafft. Ich hatte Angst, dass es ein Fehler war, uns gegen diese Typen zu wehren, aber die Minutemen waren für uns da. Dankeschön. Die Kleine hätt es allein niedergeschafft. Super toll. Ja, danke, Preston, du aach. Cool. Wir verschrotten Raider, gell, nur dass du weißt. Sehr gut, also wir können noch einiges bauen. Also von dem her brauchst du keine Sorgen machen. Ideen hätt ich ja genug, aber momentan will ich einfach einmal nur spielen, weißt? Von dem her. Cool. Und dort. Let's Play beendet. Gut. Betten. Wir werden jetzt da alles einmal da ein bissel um und um aufstellen. Ich weiß, das wird jetzt zu Beginn ein bissel scheiße ausschauen. Aber momentan will ich noch nicht bauen oder noch nicht so viel machen. Vielleicht tragen wir die ganze Hütt noch. Man weiß es nicht. Gut, dann brauchen sie was zum Essen. Wo ist denn eigentlich der zweite? Warte. Ups. Ja, und wir kennen schon einmal bauen. Egal. Und a bissel Mais, also hammer da. Potatoes brauchen wir a bissel. So. Wasser, Essen, Energie. Ja, ja, wir bauen eh. Da brauchst du keine Sorgen machen. Später. Jetzt net. Jetzt will ich a bissel. Jetzt will ich dann weitermachen mit Missionen und dem ganzen Schas. Ja, aber wo ist... Wir haben ja einen zweiten Siedler. Wo ist der? Das wollt ich eigentlich net. Egal. Das sind Schönheitskorrekturen, die machen wir später. Wo ist der zweite Siedler, bitte? Da sind ja zwei Leute, oder? Wer bist du? Preston. Du alte Saufgeigen. Jetzt sag mal, dass der Siedler draufgegangen ist wegen irgendeinem Blödsinn, weil dann krieg ich einen Blutrausch. Wo ist der? Ich hör die ganze Zeit Schritte. Nee. Es kann aber sein. Ah, ich weiß schon, warum zwei Leute. Aus dem einfachen Grund, weil wir eine auf die Dings geschickt haben. Genau. Versorgungsroute, glaub ich. Oder? Da war ja was. Weiß nicht. Und da werren mer rundum und um schön ausbauen, damit mer das Loch da